Bist ein bisschen der Pete Doherty von der Schweiz eigentlich. Oh, hoffentlich nicht. Ja. Kannst du schauen, ich kann. Julian, besser bekannt als Faber. Wo genau sind wir hier? Hellokal. Deine Lieblingsbeiz, oder was? Ich finde es verdammt schön. Hast du eigentlich das Gefühl, wie nimmt man die wahr? Oh fuck, jetzt muss ich das Video schauen, oder? Ein Zürcher Hipster. Der hat mal irgendein Lied mit einem Tram oder so gehabt. Abfahren. Ist das nicht die Werbung gewesen von Bochum? Ich glaube, ich mag ihn. Ich glaube, ich mag seine Musik. Falls er Musik macht. Ich kenne nur den Homofaber. Ganz im Ernst, einer meiner absoluten Lieblingsmusiker, muss ich so sagen. Voll easy, ja. Wo kommt dein perfekte Deutsch? Also ich glaube, am Anfang bin ich gut gewesen im Sachen nachmachen und ich glaube auch, im Endeffekt kann es jeder Schweizer kann das. Also wenn ich Hochdeutsch reden muss mit dir, spreche ich auch so. Du synchronisierst das Hörbuch, welches ist es? Ich habe das Problem, ich würde es verdammt gerne machen, so Hörbücher Sachen, aber ich kann verdammt schlecht lesen. Wirklich? Ich habe verdammt Mühe mit den Buchstaben. Ist es so? Aus dem Grund habe ich einfach fast keine Bücher gelesen. An Noten lesen kannst du aber? Ohne? Nein. Wem läutest du an, wenn du Stütze brauchst? Im Moment leiden eher Leute mir an. Nein, am Yoshi Caprez, du schuldest mir noch 800 Böcke. Hat sie in der Szene eigentlich viele Blender? Ja, eh. Aber ich weiss mir's halt. Welcher Suff ist eigentlich der geilste? Prosecco oder Fernotto, Wer ist die grösste Schweizer Legende? der Baschi. Der Baschi. Oh, unterschreibe ich 100%. So, Dings, wo ihr das gemacht habt. 100%. Das ist so geil. Wie wimmelst du einen Fan ab? Hey, ich muss noch. Faber auf Koks. Brudi oder unausstehlich? Was für Welches ist eigentlich dein Lieblingsbandmitglied? Legendenfrage. Mein Lieblingsbandmitglied ist heute ist das der Goran. Am 1. November kommt deine neue Scheibe raus. Was können wir erwarten? Da nicht, müssen wir zuerst mal anfangen. Wenn du heute von einem Bus würdest überfahren werden, was wäre das Einzige, was du bis jetzt nicht gemacht hast, aber eigentlich immer hast wollen machen? Hey, ich weiss nicht, ich habe im Moment eben so nicht Lust zum Sachen erleben. Ich hätte nichts dagegen, wenn ich wieder vom Bus würde überfahren wäre. Ja, komm Das jetzt. wäre ein anständiger Tod. Und nachher, doch, das fände ich jetzt gerade heute. Heute fände ich das easy. Warum versaufen eigentlich immer noch Flüchtlinge? Die grosse Frage ist, warum ist die Welt so weit, dass immer noch von so vielen Orten wollen Leute gehen? Warum hat man so viele Länder so hergerichtet, dass die Leute dort keine Zukunft sehen? Was ist deine Antwort darauf? Das ist aus Gier. Welchen Song hättest du gerne selber geschrieben? Erik Satie. Genussjäden 1 oder so. Lass es nach dem Konzert gerne krachen. Schon noch. Aber es ändert sich jetzt. Ich werde 2020 werde ich erwachsen und dann ist das fertig. Was erwachsen? Ja, voll. Wirklich? Ja. Grosser Vorsatz 2020. Wir reden nächstes Jahr noch einmal drüber. Ja, nein, ich habe 8 Jahre gefeiert, das ist auch gut. Apropos krachen, willst du mal mein Rohr sehen? Ja.